Mark Zuckerberg benennt Facebook um in Meta. Diese Nachricht bombardiert aktuell alle Schlagzeilen. Stichwörter wie Virtual Reality, Metaverse, Meta, Blockchain, Kryptowährung. All diese Begriffe hören wir in der letzten Zeit sehr häufig. Und damit entwickeln sich sehr viele Fragezeichen. Sind wir überhaupt fähig, die Begriffe richtig zu positionieren, sie richtig zu deuten? Steigen wir also ein in die Meta-Ebene und setzen uns mit diesen Begriffen mal etwas auseinander. Alle, die mich kennen, wissen, ich bin ein großer Innovationsenthusiast. Alles, was Bestehendes, Eingerostetes oder Veraltetes erneuert, optimiert, versucht durch andere Wege zu lösen, birgt noch unentdecktes großes Potenzial. Und meine Generation, wir Kinder aus den 90ern, sind Zeitzeuge, wie innovatives, technologische Entwicklungen eine gesamte Zeit geprägt hat. Sie hat unsere Gewohnheiten geändert. Sie hat geändert, was für Gesten wir benutzen, wie wir mit Technologien in unserem Alltag umgehen. Und jetzt wieder, etwas Unglaubliches kommt auf uns zu. Eine Tür öffnet sich in eine Welt mit unvorhersehbarem Potenzial, dem Metaverse. Was ist dieses Metaverse eigentlich? Und welche bahnbrechenden neuen Gewohnheiten gehen mit ihr einher? Versuchen wir doch also mal uns von dem uns bekannten Universum zu lösen. Schließen unsere Augen und öffnen sie in dem Metaverse. So ungefähr werden wir in naher Zukunft zunächst vielleicht mit Hilfe von VR-Brillen in fiktiven Welten spazieren, handeln, reisen oder sogar arbeiten. Aber langsam. First things first. Wovon reden wir genau, wenn wir über das Metaverse reden? Reden wir vielleicht von einer potenziell neuen Welt, die das mobile Internet ersetzen soll? Metaverse setzt sich aus zwei Begriffen zusammen. Meta und Verse. Meta steht für über oder darüber hinaus. Verse steht für Welt. Also Metaverse quasi die Überwelt. Oder um es zu umschreiben, einer Welt außerhalb der uns bekannten Welt und kombiniert eine fiktive und digitale Welt. Sie ist quasi eine Kumulation von Online-Welten, also von mehreren digitalen Plattformen zusammengeführt auf der Meta-Welt. Zum ersten Mal erwähnte diesen Begriff 1992 Neal Stevens in seinem Roman Snow Crash. Dort wird der Begriff tatsächlich Wort für Wort als Metaverse bezeichnet. Einer fiktiven Welt, wo du Freunde treffen kannst, wo du spazieren gehen kannst, wo du Abenteuer erleben kannst. Du kannst dort deinen eigenen Shop gründen. Du kannst verkaufen und kaufen. Und zwar nicht nur fiktiv, vergänglich, real und beständig. Diese Art der fiktiven Welt kennen wir bereits schon aus Videospielen wie Fortnite oder World of Warcraft oder Second Life. Aber was unterscheiden jetzt diese Videogames von der Welt der Metaverse? Stellt euch vor, ihr spielt Fortnite oder World of Warcraft. Ihr habt dort einen Avatar oder einen Charakter ausgewählt. Ihr habt ihn hochgearbeitet, ihr habt ihn erzogen, Fähigkeiten angeeignet, ihn gekleidet, wie auch immer. Und wie wäre es jetzt, wenn ihr diesen Charakter, für den ihr vielleicht Jahre gearbeitet habt, weitertragen könntet in eine andere Welt? Wie wäre es mit einer Ansammlung in einer Metawelt von allen möglichen fiktiven Charakteren, Avataren, Geschäften und Landschaften? Die große Vision also von Metaverse ist es, alle Charaktere der fiktiven und non-fiktiven Welt zusammenzubringen. Wie wir uns genau diese Metaverse vorzustellen haben, war bereits Thema von unterschiedlichen Hollywood-Filmen, unter anderem thematisiert in Filmen wie Ready Player One oder Surrogate. Auch in diesen Filmen werden VR-Brillen aufgesetzt, um sich in diese Meta-Welt hineinzuversetzen. Apropos VR-Brillen. Einer der Big Player in dieser Szene der VR-Brillen ist Oculus. Und dreimal dürft ihr raten, wer das Unternehmen Oculus bereits schon vor Jahren aufgekauft hat. Richtig, Facebook. Und über Mark Zuckerberg, dem Gründer von Facebook, wird in den letzten Tagen sehr viel geredet. Denn scheinbar war es nicht nur ein Zufall, dass Facebook Oculus aufgekauft hat. Er verkündete nun, dass der Name des Facebook-Ecosystems, gemeinsam mit Instagram und WhatsApp und Co. und allem drum und dran, gemeinsam als Dachunternehmen einen neuen Namen tragen wird. Meta. Richtig, das Meta von Metaverse. Was für eine Selbstbestimmtheit,
Was für ein Selbstverständnis. Als Architekt des global konsumierbaren Metaverse nennt Mark Zuckerberg sein Unternehmen einfach Meta. Ich finde das sehr genial. Es ist ein Geniestreich, der über seine Zeit hinausgeht. Mark Zuckerberg glaubt so fest dran an die Konstruktion dieser neuen Welt, dass bereits 2021, also jetzt, heute, fast ein Fünftel aller Mitarbeiter von Facebook spezialisiert sind auf diese VR-Geschichte. Und er hat verkündet, dass er plant, jährlich bis zu 5 Milliarden US-Dollar in dieses Projekt des Metaverse zu investieren. Das klingt alles nach unglaublich großen Dimensionen, aber Mark Zuckerberg ist fest davon überzeugt, dass dieses Metaverse das nächste große Ding nach dem mobilen Internet sein wird. Aber Zuckerberg soll diese Plattform nicht selber errichten. Umgekehrt, es ist eine kollektive Aufgabe von Konsumenten und Produzenten. Es soll also nicht von einer Zentrale geleitet werden. Es ist die Dezentralisierung des Internets. Und dieses Stichwort ist jetzt sehr, sehr wichtig. Es geht um die Dezentralisierung. Schließlich beobachten wir diesen Trend der Dezentralisierung in unterschiedlichen Bereichen, insbesondere auch in der Finanzwelt. Stichwort Kryptowährungen, die dezentral entwickelt werden und P2P, also Peer-to-Peer, die Überweisungen ablaufen, unabhängig von irgendeinem Mittler, ohne eine kontrollierende zentrale Einheit. Und auch wenn es in seiner Umsetzung noch etwas utopisch klingt, die Grundidee der Demokratie ist genau das, die dezentrale Regelung durch die Bevölkerung selbst. Also von Blockchains über Kryptos bis hin zur virtuellen Gaming-Welt. Wird alles dezentralisiert. Und das Spannende ist, wie vorher schon erwähnt, dass die Möglichkeiten unterschiedlicher Disziplinen in diesem Metaverse verknüpft werden können. Du wirst deinen digitalen Avatar in diesem Metaverse kleiden, die Kleidung mit Kryptowährungen bezahlen, politisch aktiv in diesem Metaverse sein, dann vielleicht ins Kino gehen und sogar arbeiten, Geld verdienen und nebenbei Fortnite zocken. Der besonders spannende Aspekt an dieser ganzen Sache für mich ist es, dass wir aus unserer rein konsumierenden Rolle auch in eine aktiv produzierende Rolle übergehen werden. Auch wenn sie nur in einer fiktiven Meta-Welt wird. Wir sind keine passiven Akteure dieser Welt. Wir können Ladenbesitzer sein, wir können künstlerisch tätig sein, wir können eine Bewegung starten oder einfach Superhelden sein. Es spielt keine Rolle. Die Entscheidung liegt nur bei uns, was immer wir wollen, ohne eine kontrollierende Instanz. Und genau an dieser Stelle ist es an der Zeit, die Sache auch etwas kritisch zu bewerten. Es scheint mir, als reden wir in dieser Konstruktion dieses Metaverse von einer Art Eskapismus. Versuchen wir hier eine fiktive Welt zu erschaffen, die fern ist von der realen Welt mit Verantwortungen? Und wer kontrolliert diese Meta-Welt eigentlich? Wenn es keine Polizei oder keine kontrollierende Instanz gibt, wird auch Raum für Kriminalität geschaffen. Und wer richtet das Gleichgewicht her zwischen dem Greifbaren, Messbaren, dem Realen und dem Fiktiven? Was ist, wenn das Gleichgewicht fällt vom Realen ins Fiktive? Was passiert zum Beispiel, wenn wir die Kontrolle über uns selbst verlieren und gar keine Lust mehr haben auf die reale Welt und damit mehr Zeit verbringen in der Metaverse? Was ist mit der Universe, der Welt, in der wir atmen, in der wir fühlen und erleben? Und wer richtet über Ethik und Moral in dieser Metaverse? Eins ist sicher, wir benötigen trotz der Dezentralisierung definitiv eine einheitliche Sprache, Werte und eine Instanz, die potenzielle Kriminalität und Missbrauch vorbeugen kann. Noch stehen viele Fragen unbeantwortet. Aber eins ist sicher, vieles wird sich in naher Zukunft extrem schnell ändern. So wie wir es in den letzten 30 Jahren bereits beobachten.